ऑलिम्पसचे स्पील 2020 इन टोकियो. टीम USA, कुंस्चार्नन फार फ्राउन कपिटेल 7-8-5 ઓસ્ફાટ 118 જિમ્નાસ્ટિક ડ્યુપોન્ટ, બંડસ્તાટવા, 98,327, ફોલ્ગ 1-01. મર્સ 2021. ડાઈ ટાર્નહોલ I5 એક્સિટ 118 વો MIT મેડિયન મિટાબેટન ફાર સ્પોટના ક્રિસ્ટન અંડ ડરન સ્પેરજન ગરેટન અંડ એન્ડલોસન રેજનબોજેન ફાબેનન કબેલનું બફટ, ડાઈ એન્ડ ગરેટન એલેઆર્ટ અંડ ગ્રોસ બફેસ્ટિગ્ડ વરેન, ડાઈ ફાર ડાઈ ઓસ્ટ્રેલુમ એન્ડ ડાઈ મેસન IMTV લેન્ડ વવેન્ડટ વાર્ડન. I5 એક્સિટ 118 જિમ્નાસ્ટિક્સ હટ્ટે આઈનન પ્રેસ્ટિગેટ્રેક્ટિગન રેકોર્ડ ફાર ડાઈ પ્રોડક્શન વોન ઓલિમ્પિયનિકન, ફાર ડેન એસ બેકન્ટવો. Elect Mitglied von Lilians Gruppe hätten sich beim Tokyo Olympics Team USA 2020 IM Kunstcharnen für Frauen einen Platz vergeben. Drei unsere Trainer waren ausgewählt worden, am MIT den anderen Trainern teilzunehmen, die ausgewählt worden waren, um die Mitglieder der offiziellen Teams zu trainen. Weiß Bloods von Nachrichtenkameras und Rotlichter von ihren Videoaufzeichnungsgeräten waren die new nominated. Unsere Medien verbinden, Missbrauch, wo IM hektischen Modestatic. All Angelegenheiten IM Zusammenhang MIT den Medien, und denen unsere Tarnerinnen beteiligt waren, mussten zuerst von ihr genehmigt werden. Es schien, als hätte sie während 20 Stunden am Tag gearbeitet. Sie blieb und schlief im Fitnessstudio. Storingen ihre normalen Routine haben andere Auszubildende stark beeinträchtigt. Zunächst einmal war Tempos und Bewegungsfreiheit ein Luxus. Die Mitarbeiter unserer Gruppe von bis teilnehmen und all anderen Auszubildenden in der Einrichtung gaben ihnen eine Auszeit. Das offiziell Training für das offiziell Team begann and the Tarnhol I5 exit 118, die sich über andere Orte erstreckte. Einschließlich des Trainingszentrums des Olympischen Spiele in Colorado Springs, Colorado. Die überwiegende Mehrheit der Mitglieder unserer Gruppe war MIT ihren Familien in den Urlaub gefahren. Es war äußerst selten, dass die Auszubildenden eine Auszeit erhielten. Deshalb nutzten ihre Familien und Erziehungsberechtigten dies Gelegenheit für einen Urlaub. TN, Jasmine. Kim und ich schlenderten durch die Front und hofften, dass das Personal des Sportnachrichten auf uns aufmerksam werden würde. Bisher hätten sie es nicht getan. All Aufmerksamkeit wurde den Olympiaden 2020 gewidmet. Wir haben unsere Absichten durch unsere Kleidung zum Ausdruck gebracht. Ich trage ein Abendkleid MIT dem Logo und dem Maskottchen der Olympischen Spiele 2020 in Tokio. Men har MIT einem Starband zum Thema Olympiad zusammengebunden, das zu meinen Socken und Sandalen passt. Wir lächelten sehr breit und gaben von dem Geschehen begeistert zu sehen. TN trug eine Jeans MIT Seresnen Nein, ein T-Shirt und ein Starband für die Spiel des Spiel 2020 MIT der Aufschrift 2020 auf ihrem Scheck und Olympics auf der rechten Wange. Jasmine trug Lofshorts, Schuhe, Socken und ein T-Shirt zum Thema Olympi. Kim war alles ausgegangen. Sie trug Spandex Lofshorts und einen Jogging BH zum Thema Olympia und hatte ihren Mittelteil MIT, Olympics 2020 in Tokio, bemerkt. Bisher hätten wir keine Aufmerksamkeit erhalten. Die Sportiveranstalter interessierten sich mehr für die beiden stolzierenden Frauen als für uns vier. Wir machten uns bekannt und sichtbar, doch sie wissen uns als überfriedigt. Entweder haben sie unsere fabriziert Begeisterung nicht gekauft, oder sie haben sich am nichts anderes als die Olympioniken 2020 gekümmert. Wir haben nicht aufgegeben. Wir haben darauf bestanden. Ein paar Stunden vor Beginn der ersten offiziellen Trainings für die Olympischen Spiele 2020 in Tokio hingen ich, die wissenschaftliche Gruppe und mehrere andere in Mrs. Humphreys Büro.
Sie und mehrere Assistenten waren damit beschäftigt, die Wiesen Tarne zu warnen. Ich habe einem der Assistenten, Alsar und Janis arbeitet, eine unsere Wagengerinnen. Ich hielt einen kleinen Spiegel wo Janis Hawk. Sie war in ihren offiziellen Team auf Umübungen gekleidet. Sie sagte zu mir, du bist nicht mit deiner Familie in den Urlaub gefahren wie deine anderen Enkelchen. Nein. Meine Eltern haben ihr Krankheitsstage und Urlaubsstage wo Monaten aufgebraucht, sagte sie. Neben Janis hat ein Assistent Mila, einen weiten Wagen von uns aufgemutzt. Kim hielt einen kleinen Spiegel wo sich. Mila sagte zu Kim, ich falle mich schlecht, wenn du deine Urlaubszeit hier verbringst. Hast du keine besseren Dienst zu tun? Kim antwortet sofort, es gibt nichts Wichtigeres, als einem der Olympioniken in Tokio 2020 behilflich zu sein. Dies wird nur einmal in meinem Leben vorkommen. Bis dahin kann alles andere warten. Marai Arwan, and Mrs. Humphrey mit Kobe arbeitet, hielt einen kleinen Spiegel vor sich. Sie sagte zu Kobe, danke, dass du geholfen hast. Kobe. Sehr nett von dir. Nur mein Bestes für die Olympischen Spiele 2020 in Tokio, da dies nur einmal in meinem Leben passieren wird, antwortet Kobe. Alle Mitglieder der wissenschaftlichen Teams der Olympischen Spiele 2020 in Tokio, die mit der Flagge ihrer Haare und ihres Make-ups fertig waren, saßen und warteten und spielten auf ihren Smartphones oder Tablets. Einige der Mädchen aus unserer Gruppe von 20 Taran Kumarten sich sie und warten sie. TNTN Patste Beatrice Jones of und Macte Beatrices Haare wie Mrs. Humphrey ihr über die Jahr hinweg aus dem Gedächtnis gemacht hatte. Entweder hatte TNTN ein schlechtes Gedächtnis oder es fehlten ihr kosmetologische Fähigkeiten. Beatrice sagte zu TNTN, ihr Mädels seid so nett, hilfreich zu sein. TNTN antwortet, wenn ich in ihren Schuhen wäre, würde ich nicht weniger erwarten. Neben Beatrice trug Cindy Leidskaten auf Lilians Starnbereich auf. Lilian sagte, ich war mich Juk Mädchen und diesen Ort bereits und wir sind noch nicht einmal gegangen. Wir werden immer einem Geist bei dir sein, sagte Kobe. Mrs. Humphrey endete mit dem letzten der Wiesen, Shannon. Einige Sekunden später klopfte eine der Co-Trainerinnen mehrmals an, spähte in den Kopf und sagte, das Aufwärmen dauert 5 Minuten. Bis dahin will Trainer Hamal Wiesen Olympioniken einem Trainingsbereich haben. Trainer Florentine Ham wurde Cheftrainer, und die 6 Co-Trainer waren ausgewählt worden, die Wiesen Olympioniken zu trainieren. Einige von uns gingen hinter die Gruppe von Wiesen, Bewegungsfreiheit wo Wagengenheit. Die Floweren mit Sportmedien Personal Gefällt. Weiß Bloods von Kameras und Rotlichter, die auf ihren Videoaufzeichnungsgeräten blinkten, waren zur neuen Normalität geworden. Miss Breedlove begleitet die Wiesen Olympioniken, die Tarnadaren zu hindern, Fragen der Medienpersonals zu beantworten, die sie nicht genehmigt hatte. Dank ihr gingen die Olympia ohne Zwischenfall und ohne Unterbrechung für ein kurzes Q&A zum Trainingsbereich. Der Eingang zum Schulungsbereich wurde von Medienmitarbeitern mit ihren weißen Blitzen und blinkenden roten Lichtern überschwemmt. Wir und die Olympia gingen seitwärts und schleppten unsere Fuß. Waren wir normal gegangen, waren wir uns gegenseitig auf die Fersen getreten. Machen Sie Platz, flehte Miss Breedlove. Niemand hat zu. Sie blieben stationär und machten Fotos und Videos von Mitgliedern der Team USA für die Olympischen Spiele 2020 in Tokio im Bereich Kunstcharnen für Frauen. Das Olympische Komitee hatte dem Team USA 6 Sicherheitspersonal zur Verfügung gestellt. Mit wenigen Ausnahmen blieben sie immer in Reichweite.